Sie kam ins Land als eine Mörderin, verjagt von ihrem Volk, des Throns entsetzt. Verschworen kam sie gegen Englands Glück, der Katholiken blutige Zeiten zurückzubringen und England an Frankreich zu verraten. Der alten Zwietracht, unglücksel'ge Glut, hofft ich auf alle Tage zu ersticken, ja. Ihr wolltet das Reich entzünden! Die Stuart geht zum Tode! Denn nahe droht ein Schlag, mein Herz zu treffen und mein eigenes Haus. Erhabene Königin, dies ist ein Tag der Freude. Was wünscht mein Volk noch? Es fordert den Kopf der Stuart. Denn ihr Leben ist dein Tod. Sie bittet, das Angesicht der Königin zu sehen. Was ist der Mensch? Was ist das Glück der Erde? In welches Wagnis reist ihr mich hinein und gab die Königin euch diesen Blutbefehl? Ja, sie irrte sich in ihr, wie Maria sich in euch. Und habt ihr zugesagt, ja, habt ihr, dass ihr andere Hände nicht erkaufe, bot's die meinen aus. In wenig Augenblicken steht die Königin vor euch. Aus diesen Zügen spricht kein Herz. Krönt vom Sieg ist euer glücklich Haupt. Doch seid auch ihr nun edelmütig, Schwester. Das ist das Fluchgeschick der Könige, dass sie entzweit. Macht alles ungeschehen. Er war nur dein Tyrann. Zitternd ist vor ihm, da du ihn liebtest. Königin, es ist das Volk, das den Palast umlagert. Verhorche der Stimme des Volks, sie ist die Stimme Gottes. Ich habe alles zeitlich berichtigt. Habe ich nichts mehr auf der Welt.